Wie du innerhalb von Sekunden mit Easy Feedback deine Ergebnisse analysieren kannst, das zeige ich dir jetzt in diesem Video. Wir gehen jetzt hier einfach mal rein. Beispiel einer Mitarbeiterbefragung. In diesem Fall geht es um die Mitarbeitermotivation. Das ist ein Fragebogen, den wir euch auch kostenlos bei den Vorlagen anbietet. Den könnt ihr gerne verwenden, auch abändern etc. So, ich will euch aber zeigen, wie du hier innerhalb von Sekunden mit wenigen Klicks das Ergebnis analysieren kannst, um halt Maßnahmen ableiten zu können. Wir haben jetzt hier das Beispiel der Mitarbeitermotivation. Als allererstes wurde die Frage gestellt, würdest du uns einem Freund oder Bekannten weiterempfehlen? Das ist der INPS. Damit wird die Mitarbeiterzufriedenheit, wird damit einmal global dargestellt. Und wir können hier sehen, dass wir hier auf der rechten Seite haben wir so circa 6, 7 Leute, die sind relativ zufrieden und sehen hier aber auch 4 Personen, die weniger zufrieden sind. Und das ist ja für uns das wichtige Feedback, weil wir wollen uns ja mit dieser Befragung verbessern. Wir wollen gucken, wo haben wir Stellschrauben, die wir drehen können, um halt die Motivation und auch die Zufriedenheit der Mitarbeiter zu steigern, damit wir alle an einem Strang ziehen. So, mit Easy Feedback hast du die Möglichkeit, da ganz schnell reinzufiltern. Wir sehen jetzt hier unter 6, 5, 3 und 1 ein Ergebnis. Und hier unten in der Datentabelle, bei jeder Frage kannst du einfach auf die Prozentwerte klicken und dann filtert sich das Ergebnis. Wir haben jetzt auf 6 geklickt, das heißt, wir sehen alle, die 6 gewertet haben. 5 nehmen wir auch noch mit hinzu, weil wir da eben auch noch ein Ergebnis gesehen haben, bei 3 ebenfalls und auch bei 1. So, was wir jetzt gemacht haben, wir haben jetzt das Ergebnis separiert nur auf die Personen, die eher unzufrieden sind. Und das gibt uns jetzt die Möglichkeit zu sehen, wo kommen denn diese Mitarbeiter her, beziehungsweise welche Mitarbeiter sind denn unzufrieden. In der zweiten Frage war die Frage der Abteilung, aus welcher Abteilung die Mitarbeiter das Feedback gegeben haben. Das brauchen wir auch, um natürlich zu wissen, wo wir denn auch Verbesserungen stattfinden lassen müssen. Hier nochmal kurz gesagt, das ist ein Beispiel. Da sind nur ein paar Ergebnisse drin. In Bezug auf die Anonymität, die ist natürlich so jetzt hier nicht gewährleistet, weil das sehr wenige Ergebnisse sind. In einem größeren Umfang haben wir eine Anonymitätsfunktion, die gewährleistet die Anonymität der Person und halt auch den Personenschutz an der Stelle. Jetzt aber nur hier für uns als Beispiel. Was wir sehen 2 Mitarbeiter aus der Produktion, einer im Sales und einer im HR-Bereich, wo eine generelle Unzufriedenheit herrscht. Und dann wollen wir doch mal weiter gucken, wo denn halt die Einzelpunkte sind, die wir verbessern müssen. Jetzt haben wir hier die erste Frage, mit welchen Gedanken gehst du zur Arbeit? Wir nehmen aber mal die nächste, weil die ist viel interessanter. Und zwar geht es hier darum, die Aspekte in Bezug auf die Zusammenarbeit mit dem Vorgesetzten. Ganz wichtiges Thema. Wir wollen alle mit unserem Vorgesetzten gut auskommen und auch wertgeschätzt werden, damit wir ja auch eine gute Grundmotivation haben, unseren Job zu machen. Und wir haben jetzt gesehen, 4 Mitarbeiter unzufrieden. Und jetzt kommen wir auf die Frage mit dem Vorgesetzten. Und was wir hier sehen, ich fühle mich durch meinen Vorgesetzten motiviert, stimme nicht zu. Ich fühle mich wertgeschätzt, stimme nicht zu. Meine Leistung wird vom Vorgesetzten anerkannt, stimme nicht zu. Damit sehen wir halt schon mal, dass die Führungskraft wahrscheinlich generell einen guten Job macht, aber die Art und Weise, wie sie mit den Mitarbeitern kommuniziert, vielleicht nicht top ist. Was wir jetzt hier sehen, wir sehen, dass halt mit dem Vorgesetzten es nicht reibungslos klappt. Aber was uns jetzt noch fehlt, wir wissen ja nicht, mit welchem Vorgesetzten müssen wir sprechen. Also gehen wir jetzt nochmal 2 zurück und gucken uns nochmal die Frage an, in welcher Abteilung bist du tätig. Und die ist halt wichtig, also eine Clusterfrage zu setzen oder auch mehrere Clusterfragen zu setzen, damit wir mit dem Ergebnis auch später arbeiten können und genau wissen, wo wir jetzt Verbesserungen stattfinden lassen müssen. Und wenn wir jetzt hier nochmal filtern auf die Produktion, weil wir sagen, wir wollen uns jetzt explizit mal das Feedback aus der Produktion angucken und dann nochmal runtergehen zu der Frage mit dem Vorgesetzten, dann sehen wir halt hier auch noch, einer hat gesagt, er fühlt sich nicht motiviert, er wird nicht wertgeschätzt und die Leistung wird auch nicht anerkannt. Und jetzt haben wir ganz klare Anhaltspunkte, mit wem wir im Unternehmen sprechen und sagen, pass auf, du machst einen guten Job, aber an der und der Stelle, da könntest du dich noch verbessern, dann läuft das hier noch wesentlich besser. So, das war jetzt der erste Punkt, wie du mit Easy Feedback und wie du hast es selber gesehen, wie du mit Easy Feedback einfach die Ergebnisse segmentieren kannst. Du brauchst dafür kein Excel oder ähnliches tun. So, was jetzt als zweites kommt, wir haben die Möglichkeit, Vergleiche anzulegen. Und Vergleiche geben uns eine sehr gute Möglichkeit, um einzelne Bereiche gegenüberzustellen. Ich kann Abteilung gegenüberstellen, ich kann aber auch Antwortverhalten gegenüberstellen oder ähnliches, um zu gucken, ob da wirklich irgendwo Unterschiede sind und da nochmal im Speziellen drauf einzugehen. Was ich jetzt hier oben mache, ich lege noch 2 weitere Perspektiven an, es sind noch ein paar mehr möglich. Wähle dann hier aus, die eine hohe Zufriedenheit haben und wähle hier aus, die eine geringe Zufriedenheit haben.
So, wenn ich das jetzt aktiviere, bekomme ich eine Gegenüberstellung der einzelnen Perspektiven. Dazu aktiviere ich noch mein Benchmarking. Das heißt, in der ersten Perspektive lassen wir unser Gesamtergebnis stehen. Das ist für uns unser Benchmark und die anderen lassen wir uns prozentual die Entwicklung davon anzeigen. So, mit Klick auf Speichern sehen wir dann auch, was das bedeutet. Hier unten jetzt neben dem Ergebnis siehst du dann farbliche Markierungen, die sind grün oder rot und zeigen uns halt jeweils an, ob das Ergebnis besser oder schlechter ausgefallen ist. Und das ist der Punkt, der uns weiterhilft, wie wir das Ergebnis besser analysieren und besser auch lesen können. Wir sehen jetzt hier die Frage der Abteilung. Die Abteilung ist jetzt erstmal nicht wichtig in diesem Zusammenhang. Jetzt haben wir die Fragen, mit welchen Gedanken gehst du zur Arbeit? Alle, die eine hohe Zufriedenheit haben, sind grün. Alle, die eine geringe Zufriedenheit haben, sind rot. Das macht Sinn. Gehen wir zur nächsten Frage, die Zusammenarbeit mit dem Vorgesetzten. Hier haben wir auch wieder hohe Zufriedenheit, alles grün, alles rot, ist auch wunderbar, das macht erstmal so Sinn. So, und jetzt kommen wir zu der Frage, vertraust du den Umsetzungsplänen der Geschäftsführung? Und hier sehen wir 3 grün und 2 rot. Und diese 2 roten sind für uns halt auch wieder ein Indiz, mit dem wir arbeiten sollten. Denn grundsätzlich sehen wir ja, dass die Mitarbeiter eine höhere Zufriedenheit haben, also auch motiviert sind. Aber in diesem Beispiel sehen wir, dass die Umsetzungspläne zum größten, die finden die Umsetzungspläne einfach utopisch oder vertrauen denen auch nicht. Und das heißt für die Geschäftsführung, für das Management, okay, wir haben Ziele, wir haben Milestones definiert und eventuell ist die Kommunikation mit den Mitarbeitern nicht optimal, sodass wir die nicht richtig einfangen, dass wir die nicht richtig abholen, dass die auch nicht richtig dahinter stehen. Und das gibt uns halt ein Ansatzpunkt ist zu sagen, okay, an der Stelle müssten wir noch das verbessern, wie wir mit unseren Mitarbeitern kommunizieren, um auch alle mit ins Boot zu holen, damit wir alle am selben Strang ziehen. Ja, wie du siehst, ganz einfach und auch ganz schnell. Das heißt, per Klick kannst du dich einfach reinfiltern in die Ergebnisse, kannst Vergleiche aufbauen, Segmente bilden und Unterschiede erkennbar machen. Und das macht es halt so spannend und halt auch so komfortabel für dich, weil du brauchst kein Excel, du musst in Excel keine weiteren Berechnungen machen oder ähnliches. Du kannst einfach in Easy Feedback, ja, in Anführungsstrichen natürlich durchklicken, kann man wirklich so sagen, und kommst halt zu super Ergebnissen, die du dann hier oben auch einfach exportieren kannst, um sie zu präsentieren. Also in diesem Sinne, ich wünsche dir viel Erfolg bei deiner Umfrage.